Erstes Game gleich richtig den epischen aussuchen. Erstes Game, weiß ja jeder. Wir haben ja einen Slurpee. Hast du noch en kleiner quasi für mich? Null. Achso, du hast da en großen. Ah, da unten liegt noch was. Muss man natürlich gleich sneaken, ne? Passt. Brauchst du was? Na, eigentlich net unbedingt. Ich schau mal noch zu de hintern Häuser. Gehst du zum Turm? Mhm. Alter, die neue blaue Pump Action is anders krass. Mhm. Hab ich alles in meinem Video, alles dabei. Zwei ultra epische Sniper-Hits. Echt, oder? Der hat gar net gewusst, von wo das eingeschlagen hat. Schau, da haben wir schon Minis. Ja, und ich hab noch en großen. Den hauen wir gleich noch. Ja, oder ne? Zone is halt auch wieder so, geht so, ne? Mhm. Lambok hast du bestimmt gesehen, oder? Mhm. Hast du den zweiten Teil auch schon gesehen? Weiß net, glaub, keine Ahnung. Oh? Ich weiß net, gibt's da en zweiten? Ja, Lambok, das, na, letztes Jahr irgendwann im Sommer rausgekommen, dann haben wir uns gestern angeschaut, das ist ja geil. Hast du noch en Slot frei? Ja, ich hab Granaten. Kann ich theoretisch auch mitnehmen. Ja, passt schon. Sturmgewehr hast du, oder? Mhm. Ja, gehen wir schon langsam. Oder der so. Es wird so mal Zeit für den Fight. Verbände oder Medipack oder sowas hast du nicht, oder? Ja, fünf Verbände. Ja, aber können wir locker in die Zone. Ich glaub, da vorne war einer. Nein, Schmarrn, das baut sich wieder so spät auf. Schoffe. Jetzt brauchen wir dann mal Gegner. Sonst wird das mit den 20 Frags nix. Ja, das glaub ich, wird auch nix mehr. 43 Minuten darf man Gas geben. Das heißt, die haben uns auch schon fleißig ein wenig umeinander gebaut. Oh, hinter uns, hinter uns, da wo mei Blickrichtung, Norden. Okay, ja, ich seh ihn. San zwo, einer is abgedroppt, einer is abgedroppt, beide san abgedroppt. Einer down. Beide down. Uh, goldene Scar. Goldene Scar. Is eh klar, wem die gehört, oder? Naja, eigentlich mir. Immer der, der's fraggt. Ja, ich hab auch angefragt, du Dampfer, du. Ja, der hat null. Ja, null, wer hat denn einen Kill? Wirklich? Ja, freilich, meinst du, dass ich nicht geschossen hab? Du bist so ein Schmatzer. Wahnsinn. Und hinter uns. Ja, sieh, muss snipern. Ah, der rennt da umeinander. Müssen wir eh, die Zone kommt. Ja, auf geht's. Noch irgendwas. Wie viel Sniper-Mun hast denn du? 28, ah, ich mein, aber auf mich snipert einer. Ja, das is der von Dusty, Mann. Einer ausgenockt. Andere hat Hits. Wo is der andere? Oh, ich hab ma gesnipert, Alter. Anders. Sehr gut. Is da noch einer um, oder was? Na, ich hab den einen gekillt, du den anderen. Da vorne is ein Trampo. Ich brauch den Loot, is klar, oder? Ja, is klar. Da läuft noch einer, oder? Bist du? Nein, da bin ich auch nicht. Wo is der? Was noch? Irgendwo unter uns. Ich glaub, dass der im Dusty drin is. Ja. Dann gehen wir einfach mal ganz frech weiter, oder was? Und warte mal. Ich glaub, ich komm da rauf. Is er rausgegangen? Ja, der is im Dusty drin. Da is er. Seh ihn. Alle rein, alle rein. Einer is abgedroppt. Geh mal mit, geh mal mit, geh mal mit. Kann nicht. Ich will von da fertig machen. Ja, da liegt der Scar. Keiner sagt was. Danke. Das sind beide unter uns. Alle, ja, ich seh's doch, ich schieß doch drauf. Geh runter. Der zweite. Der andere is da dahinter. Stark. Brauchst du Heal, oder? Ja, wahrscheinlich schlecht. Ja, hau doch mal da die Verbände rein. Ja, über Lagerfeuer, ja. Wo sind die Minis? Da. Wo haben noch Minis gelegen? Da, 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 ich hab da zwei hergelegt. Und dann dürfen wir's packen. Easy. Ich bau noch schnell das Lagerfeuer auf. Und da liegt noch eine blaue Pampe. Und das kann ich, da die Sniper kann ich noch mitnehmen. Ja, laufen wir lieber los. Ist viel gescheiter. Schauen wir auf die Zone. Ja, die is eh noch langsam, oder? Ja, langsam, der jetzt nicht unbedingt so. Weiß nicht. Scheiße. Du hast eh noch Verbände, oder? Mhm. Wart emol, ich tu mol uff di. Awwer do dät's anneres abgehe, Alter. Ja, is echt net. Ich muss schauen, dass ich's schaffe überhaupt. Hast du noch Verbände? Einer ausgenockt. Ich hab jetzt kaum mehr. Beide down. Do bau mol dei Lagerfeuer jetzt erscht emol uff. Ja, bau ich mol zuerscht die Verbände von dene, oder? Ja. Ja, hast du neue Verbände? Nein, awwer des bringt ja nix jetzt. Mach mol, schau mol viere, ob die was haben. Und? Gar nix, oder? Ja, Verbände. Ja, do san Verbände. Do san noch Milsurps, die kann ich widder stacken. Do, geh her. Wie hast du Verbände? Gar keins. Aa, noch net rausgelegen. Ich hab mer gemeint, du hast des mitgenomme. Ja, nur so. Jetzt kommt die neie Zone schon widder, Alter. Ja, baut mer's. Die brauchen noch was. Und dann noch mitnehmen. Ah, zweite Scar, schafft noch. Nee, bloß noch fünf. Am Berg is e fette Base, glaub ich, am Haus um. Ja. Laufst du hin? Ja, do e bissje am Rand entlang. Mol schauen, dass keiner. Ja. Do oben san uff jeden Fall, oder? Oh shit! Ah, Falle, verdammt. Hast du was zum Healen noch? Na. Gar nix, oder was? Ja, Slurpees, Mini-Slurpees hab ich. Ja, tu mir her, die. Wo is die Falle? Do is Falle drin, gell? Do san Verbände bei mir. Is weg. Do san Verbände. Do is noch e Falle. Do is noch e anderer. Des bist doch gar net du, meine Fresse. Do is einer drin. Vielleicht lauft er in Falle, ey. Do war er drin. Ja, Mann, des bist du. 1000 Fallen drin. Oben am Berg san Feuer, gell? Do oben is er. War des schlecht von uns beiden, Alter. Ja, weil mer widder so weit auseinander waren. Ja, ich wollt ja zu dir kommen, dann hab ich do Dinger gesehen. Sag schon. Was is denn des, Alter? Eierwerfer. Ja, des is der, nein. Nemme mer gleich mol mit, oder? Teste mer gleich mol aus, so, Digga, oder? Awwer des war net der, der wo die gekillt hat, oder? Problem is halt, dass ich jetzt aufhören muss. Gut, Material hätt ich einiges, also des sollt mer eigentlich net ausgehen. Was ist das für Waffen, Alter? Die han gar net zusammen, die zwo. Easy. Da is noch Falle drinnen. Is da noch einer, Alter? Zwo noch. Unten is er. Wieder Falle gelegt. Unter dir, rechts. Ich glaub, der is hinter dir, oder? Also. Jawohl. Anders epischer, Alter, gibt's beste Kumpel, Alter. Liken, abonnieren, teilen, 11 Frags. Riesenthema. Riesenthema. Ich hab ein paar leider bloß, aber mei, das hilft ja net.